M94.5 Frames. Sound of Munich. Dankeschön, Dankeschön. Das ist wie so Rost und wir haben gerade Pale Faces gespielt und mal den Delay aus. Jetzt spielen wir gleich Stern. Genau, viel Spaß und danke für die Einladung an M94.5. Sehr lieb.
mach ich die Augen zu, doch sehe dich vor mir stehen. Spür das Glitzern unter meiner Haut, mir wurden meine Sinne nicht geraubt. Atme es ein, merk wie es brennt, wie sich mein Spiegelbild nun selbst erkennt. Deine Hand auf meinem Herz, um es hier bei mir zu behalten. Willst vermindern meinen Schmerz, muss erst deinen Grab verwalten. Die Welt, wie die Büsi mir gefällt. Hey Pippi! Hey Pippi! Hey Pippi! Hey Pippi! Herzlich willkommen bei Sound of Munich, hier bei 94.5. Es war gerade eine sehr coole Performance von euch und ihr seid ja eine 5-köpfige Band, ich hoffe, das stimmt. Und ein paar von euren Mitgliedern stammen aus Bochum, ein paar von euch kommen aus München. Und München und Bochum sind ja schon ein bisschen weit voneinander entfernt. Wie ist es denn dazu gekommen, dass ihr hier als Band zusammengekommen seid? Ich würde mal die Frage übernehmen, weil es, glaube ich, mich am meisten betrifft mit der Bochum-Thematik. Ich komme eigentlich aus München. Also ich bin fürs Studium nach Bochum gezogen und wir arrangieren das gerade so, dass wir für Gigs, wenn sie am Wochenende fallen, dann kann ich runter nach München kommen und gebe Impulse und Ideen aus Bochum nach München. Und genau, deswegen Bochum und München. Coole Geschichte. Ihr beschreibt euren Sound als eine Mischung aus Post-Punk, Shoegaze und Wave. Was zieht euch zu diesen bestimmten Genren? Ich glaube, wir sind alle so ein bisschen lustig unterwegs, auf so eine Art von, wir sind so ein bisschen crazy vielleicht und wir sind am März, machen so ein bisschen so Schmarrn auch ein bisschen und auch halt so ein bisschen versuchen, so was Neues auszuprobieren und so ein bisschen neue Nischenmusik zu finden, vielleicht für uns. Und ja, haben wir schon 2 Singles rausgebracht, so, die so ein bisschen ältere Musik sind von uns. Und neue Musik ist dann eher so eine neue Rosa-Rost-Sicherheit oder was? Ich würde auch sagen, dass es unsere Gemütslage
auch in der aktuellen Situation auf der Welt sehr gut beschreibt und ganz gut auffängt, diese Musikrichtung. Deswegen haben wir uns auch dafür entschieden. Ja, on the topic von eurer Musik. Ihr behandelt in eurer Musik mit Ironie und Witz Frustrationen über gesellschaftliche Verhältnisse. Und ihr habt ja am Freitag auch eine neue Single rausgebracht, Shaped. Die spielen wir dann auch wahrscheinlich bei M95. Also wie spiegelt sich das dann in dem Song wider? Also der Song von Shaped ist eine größere Geschichte, geht so um Sehnsucht, um Träume, um Wünsche in zwischenmenschlichen Beziehungen, aber auch in konkreten Geschichten zwischen Personen, die vielleicht irgendeine Reise unternehmen, zuordnen und zu Sicherheitsgefühlen vielleicht auch. Und stellt viele Fragen offen auf jeden Fall. Okay, dann halte ich euch jetzt nicht weiter auf und lasst euch eure neue Single Shaped spielen. Ja, und nochmal danke, dass ihr hier seid und noch viel Spaß. Vielen Dank, dass wir hier sein dürfen. Dankeschön. Danke. Shining through these old golden dreams. There is a world outside that you can see. So many places where I wish we could be, to feel the heat and the same energy. Vielen Dank, M94.5. Es ist so schön, dass wir hier sein können. Dankeschön. M94.5 Frames.